Ähm, sieben? Sieben Zigaretten. Eine Super-Power, die dir die Zigaretten geben kann! Cool! Wahnsinn! Was anderes in meinen Pocken? Geld. Hm. Ein bisschen Geld. Wahrscheinlich bin ich rich als fuck. Wie viel habe ich? 25 Cent. 25 Cent. Du verlierst. Okay, psychische Frau. Lass mich dir zeigen, was in meinen Pocken ist. Ah, verdammt. Hä? 25 Cent? Ein Quartner und 25 Cent? Was stand doch da? Was ist denn ein Quartner? Zigaretten? Ich bin ziemlich sicher, du... Ja, du weißt, ich bin ein Quartner. 7. Eine Super-Power, die dir die... Wahnsinn! Keys? Deine Fahrzeuge. Duh! Zu einfach. Ich brauche Details. Deskribe meine Keychain. Pixel-Heart Keychain. Panda Keychain. Ein kleines Roboter-Panda Keychain. Nicht schlecht, Super-Max. Du hast doch das irische Glück, Caulfield. Was noch? Money. Hm. Ein bisschen Geld. Wahrscheinlich bin ich rich als fuck. Wie viel habe ich? Ein Quartner. Was ist denn ein Quartner? Das müssen doch dann 86 Cent sein, oder? 86 Cent. Das ist richtig. Ich lebe großartig in Arcadia Bay. Also, das war cool. Zeig mir mehr. Ein Parking-Ticket. Du kennst mich gut. Aber... Was ist die exakte Zeit, wo ich verabschiede? Oh Gott. 10.34? 10.34 Uhr. Booyah! Max-Can-Tel-Time! Amazeballs! Ich habe einfach nur Schäuze auf meinem Kopf bekommen. Du hast die Macht. Ich nehme diese Scheiße aus dem Tisch, Chloe. Natürlich. Ja, Mom. Wie ist das Essen, Max? Better als ich erinnert habe. Sehr gut. Ich bin sehr süß. Ich bin so süß wie die Wolf. Clearly. Ich bin so süß über was gerade passiert. Du musst mir mehr zeigen. Einfach viel coolerer. Ich werde dich nicht glauben. Ich werde die Zukunft glauben. Ich werde die Zukunft präsentieren. быть. sociedade. Ich werde sie verletzen. Ich werde sie für alle passiert, die es gibt. Ich werde Kloé mit deinem Ungarnen. Ich werde mich schade bei denen ein bisschen leer. Die Frau da hinten geht auf Toilette. Ok, dann werden wir schneller zurück. Joyce droppt ihr Blatt. Trevor droppt sein Glas. Cop droppt sein Glas. Trucker droppt sein Mug. Der Trucker droppt sein Mug und Joyce rips ihm eine neue Mug. So, was passiert nächstes? Alert an Cop's Radio und er geht. Und er antwortet. Und er beatet ein Donut und sein Partner geht. Der Autor bekommt sein Radio und sein Partner in dem Auto geht ohne ihn. Wir sehen uns, wie das geht. Justin und Trevor fight und Joyce beats them. And Joyce stops them. And Joyce doesn't care. And Joyce encourages them. Justin und Trevor fight. And Joyce encourages them. Das geht gut. Ich kann nicht erwarten, was passiert ist. Jukebox geht verrückt. Als ein Cockroach crawls auf es. Als ein Butterfly lands auf es. Als der Trucker eine neue Song spielt. Die Jukebox geht verrückt. Als der Trucker versucht, eine neue Song zu spielen. Sehr bizarro, Max. Aber wir sehen uns, ob alles passiert, wie du gesagt hast. So, da gucken sie. Ups. Dude, du warst richtig. Nö. Nö. So cool. Ach, das ist eine Kakerlake. Oh. Okay. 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 Okay, nochmal. Das war doch eine Kakerlake. Es hatte ich gar nicht drauf geachtet. Also. Joyce drops her blade, Trevor drops his trucker, drops his mug, Ada then cops and his partner leaves, Justin and Joyce dubs them, Trevor fight and Joyce dubs them and Joyce doesn't And then as a cockroach crawls on it, the jukebox goes crazy as a cockroach crawls on it, pretty bizarro, Max, but let's see if they're Okay, jetzt müsste es passen eigentlich Oops Did you break another cup? Really? No refill for you Shh, now I gotta take this call and leave my breakfast Hey, where is my partner? You're a dick, so cool Take your fight club outside He started it I'm finishing it You are really whiffing this Tja, und dann die Kackalake This is sure the hell better than that other garbage I think our jukebox is headed for Davy Jones' locker So, what are you waiting for? Now I should rewind and tell Chloe everything that just happened War das falsch? Was war denn jetzt falsch? Hey, ich dachte, es war alles richtig jetzt I'm going to predict Trevor drops his truck, the cop drops his truck Joyce drops her plate, nee Truck drops his mug The trucker drops his So, what? Der Partner verlässt ihn And Joyce stops them Justin and Trevor are fighting And Joyce breaks it up This is getting good It's a fly, it's a butterfly lantern, it's a trucker Ja, die cockroach, das muss das gewesen The jukebox Nur das mit dem Streit haben wir wahrscheinlich falsch gemacht Ah, ich glaube, jetzt wird's auch anders abgespielt Jetzt haben wir's richtig Ups Did you break another cup? Oh, way to go, Mom No refill for you Shh, now I gotta take this call and leave my breakfast Hey, where is my partner? You called him But he's off to go bust some skaters You're a dick Don't slap me, bitch Take your fight club outside He started it I'm finishing it Trevor and Justin must be in love You predicted a cockroach on the jukebox? I pledge allegiance to Max and the power for which she stands This isn't a toy, Chloe I do have to be careful how I use it Screw that! Of course it's a toy The best toy ever You can bang anyone with no strings attached Rewind time and boom! It's like it never happened Grow up Maybe you made a move on me and I would never know Yes, that's what I did You can rewind time, Max That's fucking insane We have to play I don't have time You did not just say that Check out your nose Too much blow? Hey, are you okay? Too much excitement See what happens when we hook up again? Then, let's go to one of my secret lairs and fully test your power You need a sidekick to guide you Okay, girl wonder Show me the way to Chloe's cave Chloe finally believes me And I wonder what kind of crazy shit she has in mind now Okay, da bin ich gespannt Da folgen wir mal der Chloe Okay, Supergirl Let's go to my secret place Don't even answer We have places to go and What to do Come on, before Mom starts some more shit Let's bail It's Kate Marsh from Blackwell Big whoop You don't call me once in five years And now you're all over some biatch you see every day at school I see how you roll So go ahead Chat up Kate Marsh from Blackwell I've got other people to hang out with too Answer Don't answer Antworten wir mal Hey Kate What's up? Please don't let your best friend get in the way You okay? I promise Kate I won't forget I swear Just do your homework and don't stress I really don't think we should go into this right now I'll call you later, okay? Thanks, Max If you'd rather chill with Kate Please, go ahead You are ridiculous I'm chilling with you, okay? For now Let's rock Sucks, that Chloe and Joyce got into an argument I could rewind and not answer Kate It's not like I won't see you in class later Na ja, we answer to the Jetzt muss die auch mal da durch Ne? Komm Oh je Jetzt kommt die Szene mit dem Zug Is this a race? Keep up How many times are you going to get pissed at me this week? That depends on you And how well you do in this phase of the test Welcome to American Rust My home away from hell Raw and rough It suits you Max, do you know how awesome this is? I get my best friend back And she's also supersized We don't know for how long Exactly why it's time to have fun Are you kidding? After yesterday, I'm kind of over guns, Chloe Freaks me out that you have one Don't you trust me? Yes, but not that gun You have more power than an army Don't be scared of my little toy Besides, we need it for the test Drink? Yuck You are so cute You haven't changed a bit Okay, let's do this Can you find five bottles while I prep the shooting range? Beer and guns Nice combo You can handle it Now go find us five bottles Ready please Those bottles look fresh Okay Okay What's have we then here oben alles? Plank Look Hmm I could use this board as a bridge Doesn't look too heavy Way heavier than I thought Ugh So, gehen wir da rüber Da sind zum Beispiel Flaschen Eine Flasche Hallo, Bottle Nummer 1 Vier weitere Flaschen brauchen wir Ein Stuhl Sit Ach, hier können wir sitzen Und chillen Sollen wir flaschen suchen Haben erst einer Flaschen Ach ja, die guten alten Erinnerungen Aber wir müssen Flaschen suchen Sonst, ähm Ja, kriegen wir noch eins Aufs Dach Wenn wir hier nicht aushelfen Football Oh, ein Kaputter The Bigfoots were here Gehen wir mal wieder runter Schauen wir mal, was es hier noch so gibt Eine Flasche haben, wäre schon Ist ja immer ein etwas Springers? Ui Oh, gross So disturbing To see old syringes on the ground Ach, syringes nennen Ah, ist, ich wollte schon sagen Springers hab ich nicht verlesen Syringes All this rusted metal makes me feel seren Am I morbid or just gone? Nope, I don't want to go there Nope, lieber nicht in Richtung des Zuges So, wo finden wir denn jetzt noch Flaschen? Hier drin vielleicht Das sieht aus wie ein Graffiti-Museum Für Chloe und Rachel Oh Bracelet Ah, zwei Freundschaftsbändchen Make-up-Case Ich kann nicht sehen, Chloe mit Make-up Was haben wir hier noch? Fotos sind immer gut Sie waren wirklich Bestie Stimmt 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 Vielen Dank.